Oh, ich muss mal kurz chillen, Leute. Ich fühl mich echt, das klingt so dumm, aber irgendwie ist Stream lowkey anstrengend. Viereinhalb Stunden jetzt schon wieder live, Alter. Das ist, oh, Aua. Das ist lowkey anstrengend. Ich weiß auch nicht, warum. Wollte es nach Tape anhören. Ach ja, stimmt. Warte, hab ich denn irgendwo einen geilen, kompakten Link, nur von der Lufa-Dubi-Tape, fertige Masters, Shilomila EP, das klingt doch sauber. Sind da aber auch wirklich nur die Songs bei, die gedroppt sind? Ja, perfekt. Sogar noch mit einem Ordner-Bonus, Alter, mit den Songs, die nicht rausgekommen sind. Ist das krass. So, warte mal. Dann müssen wir einmal jetzt kurz was austesten. Hört ihr das, wenn ich jetzt einfach hier so Play drücke? Warte mal. Äh, hört ihr das? Wo ist das lauter? Hört man. Okay, gut. Ja, dann können wir reinhören eigentlich. Warte mal, hat Malik, Malik hat doch Tracklist gepostet. Naja, ich könnte ja auch selber sehen, was bei der Verfahrt ist. Können wir richtig Song nach Song mal anklicken, so wie das auch rauskommt. Digga, das ist hier sogar so sortiert, oder? Ja, krass, Alter. Ja, Conny ist ja der König, Alter. Selbst in dem Dropbox-Ordner sortiert er das richtig nach Tracklist. Crazy. Kannst du bitte Solution zeigen? Ja, Bro, ich zeig jetzt von allen acht Songs einfach nur kurz ein bisschen was. Da geht's los. Tilo, schwitzst du ein bisschen? Nee, ich schwitz nicht. Warum? Sitt ihr so Schweißleck? Nee, ich schwitz nicht. Am Anfang des Streams hab ich kurz geschwitzt, Digga. Da war wieder die Anfangsaufregung vom Livestream. Ja, aber jetzt bin ich wieder totgeschwitzt. Also schon seit Stunden. Bring mal Haare bitte, ne, Digga. Ich zeig euch jetzt Songs, Digga. Ja, reicht ja wohl. Äh, Zwei Herzen, Motherfuck, scheiße, das ist Zwei Herzen, der erste Song. Freider, Alter. Bricht dein Herz, brechen meistens zwei, ja. Ich dachte echt, wir beide wären voll live, ja. Ja, doch Jahre vergehen und die Zeit, sie zeigt, dass die Drugs sich verändern und du leider nicht der gleiche bleibst. Das gleiche hat, doch ist es nicht mehr so wie früher, weil du nicht mehr mit mir an meiner Seite scheinst. Ja, Drugs bring me back to life. Hab mich verlaufen, Baby. Families uns brauchen, Baby. Das ist natürlich nicht so viel, ne? Ich krieg das eh übermorgen. Dann kommt Coding Schmerzen live, kennt ihr eh. Dann kommt Solution. Ein Song, der live auf Bühne. Pfala. Baby, die Scheine, Blut. Scheiße, du willst kein Blut, Geld, keine Blut, die raus. Demons aus. Solution in mein Kampf, komm, deine Show, doch. Ich hole shit, miss Ness, weil die Wann ficken, ich bleib' home, doch. Ich fühl' uns von Liebe, durch Unfliegslafen, Baby, Baby, Lose. Nein, du willst kein Blut, Geld, keine Blut, die raus. Diener Sound. Solution in mein Kampf, kann sein, ich hau, what out. Halt, schick' mir Snaps, Leute, die Wann ficken, ich bleib' home alone. Ich spiel' uns von Liebe, durch, hoff' ich seh' ein Baby, Reload. Glock' ich Reload, ja, Mille und Gilo, ja. Es ist alles echt und keine Show, 20k für eine Show, ja. Ja, ich versteh' dich nicht, mein Bro, denn die Sprache, die du sprichst, die klingt nach Broke, ja. Host auf meinem Schoß, ja. Oh, heilige Scheiße. Alter. Das ist not the song Iced Solution. That Playboy Heart ist eher wieder was Softes. Herzen wie das Eis in meinem Cup und Bro, mein Becher froh. Klimm, Soda, mein Drink, bis ich jau'n, ja, so tief im Motion. Ich hau' mein Playboy-Herz. Darum ist ihres Broken. Aus Ersetzen nicht das, was wir hatte. Hab' ich no Emotion. Playboy-Herz. Ich zeig' keine Emotionen. Pain, Pillschmerz. Guck' ich doppel die Dosis an, ja, ja. Weiß' es mir wirklich guckig. Ich glaub' ich fick' erst Groupies. Man stirbt an der Überdosis. Es kann zu viel passieren im Herz, fängt keine Ruhe ein. Ich hab' zu viel gesehen, von Overdose bis Suicide. Hey, this war you and I. Ja, der ist auch crazy, Digga. Der ist für ganz smooth. Karre fahren, regnet, dunkel, autowarmt, chillig. Ganz chillig. Genau, Night Vibes, Bro. 100%, 100%. Dann ein meiner, vielleicht mein Favorit, Digga. Dixon Stones. Der ist Endlevel. Der ist Endlevel. Auf Wiedersehen. Ich hab' kein zum Reden, keine Ehrlichkeit. Ich hoffe, dass mich die Drogen von dem Schmerz befreuen. Bis wenn ich sterben muss, ja, dann sterb ich heut. Sag, was will ich mit Geld, wenn's auf der Erde bleibt? Ja, okay, ich will die Racks auf, guck mir meine Trab auf. Ja, ich will mein Kopf und den Schmerz, der mein Herz rauf. Ich will mich, leg einen Flug auf die Liebe, du legst mehr drauf. Ich werd' die Dämonen dieser Welt und mir mein Sterne klauen. Pack mir fünf Sandys auf die Zunge drauf. Mach mich nicht sauer, sonst die Pistole macht ein Lichtlein aus. Ich kenn' paar hundert Leute, doch nur zehn, denen ich echt vertraut. Brech' den Blister jetzt auf. Pillen in mein Bauch. Double meine Racks ab. Drop' ne Creams oder mach' noch paar Millionen mehr, ja. Digga, Endlevel. Aber vor allem wegen dieser Einstelle von Marlin. Wenn ich wirklich schuld bin, I'm sorry. Wenn ich mit Pillen von der Erde bringe ich mal die. Sticks and Stones, my break, my bones, bruh. Dann, äh, nach Sticks and Stones kommt H2O. Ich glaub, den erwarten auch viele von euch. Du verrätst einen Superstar, kann ich gut verstehen, ja. Denn der Superstar war auch beim letzten Mal das Problem, ja. Die eine würd mich schon nie wieder sehen, ja. Und bei der anderen ist nur ne Frage der Zeit, bis sie geht, ja. Ich seh, ist nein, okay, ich bin das Problem, ja. All die Drugs, Ack und Xanax im System, ja. Und soll dich gehen, ist schon okay, ja. Alles gesehen, ja, Ratten in meinem Weg, ja. Ja, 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 ja. Sei mein Pflaster. H2O, Welt, ich bruch dich so wie Wasser. Oh, du bist mehr als nur Standard. Mehr als die Augen deines. Ich glech mit Drogen aus, was ich an ihr verpasste. Crazy shit, crazy shit. Alles Freitag, bis ihr euch mal vorstellt. Alles gleichzeitig Freitag. So, dann Love, Sins, Alter. Endlevel, endlevel. Aber da habt ihr ja eh schon auch, wahrscheinlich, wenn sie mir was gehört, aber, ja, keine Ahnung. Da kann ich auch mal kurz rein. Geh hier am Ende irgendwo rein, einfach. Dangerous, Heartbreaker-Stuff, yeah, das shit, mein Behaviour. Der Teufel, der Teufel, den ich trink, führe ich als wer ich bin. All die Glätter in meinem Grab, die lass ich tauchen und schwimmen. Wow, Camille ist so krass. Camille ist schon immer super stark. Camille ist super krass. Ey, der Teufel hat andere die Songs, die würde ich am liebsten droppen. Schau mal auf. Und dann haben wir noch den letzten Song, Letzte Nacht. Ey, die Liebe kompliziert, Baby, so wie ich hab. Und wenn der König fällt, dann ist die Bitch am Arsch. Park me for pain and drugs. Mein Bruder, er bleibt schweb, denn er lebt in Gefahr. Ein Pack Zans reicht nicht einmal und ab. Wenn ich sterbe, denn ich wein, dogs, don't turn up. Ich hab Feinde wegen Nightless, fuck them up. Ich fass nur runter zu meinem Schritt, das war eure letzte Nacht. Baby, brauchst du Cash, yeah. Dann guck ich kurz in die Goya-Pack. Da ist ein Haufen Cash, yeah, und ein Haufen Zans, yeah. Baby, ich hab den Tod mit auf Rezept. Ja, ihr Eck... Ja, heart shit, heart shit. All my favorites, the Teufels, Stings and Stills, Loves, It's a Solution, Digga. Solution ist auch Feierabend. Heute sind alle Feierabend eigentlich. Welche haben es nicht geschafft? Wollen wir mal kurz, guck ich mal kurz rein. Hier sind nur zwei, da fehlen sogar welche. Einer mit Sevi hier und noch so einer, der heißt Heimweh. Ich weiß nicht, was war Heimweh für einer? Oder mal. Sie kann mein Leid nehmen, immer wenn ich mit dir bin, bleib die Zeit stehen. Der Eisflank, wenn in meinem Kopf, bis einer einschläft. Kann ich den Sky sehen, Kevin muss eindrehen. Ja, nee, nee, der ist auch nicht so hart. Und dann haben wir noch den hier, den haben wir auch von Teufel runtergenommen. Jetzt geben ich mir Bensos. Vom Venue nach Venue, doch was fehlt, das bist nur du. Babe, du gabst mir alles und jetzt geben's mir Bensos. Glaub mir geht's nicht gut, glaub ich brauch Endzug. Wir beide voll live, gehen zu Ende wie Sendung. Doch es war ne schöne Zeit. Ne Erinnerung, die trotz all den Senex in meinem Gedächtnis bleibt. Keine ist wie du, alle sind gleich. Und ich hoffe, ich krieg dich wieder, doch ich glaube nein. Ja, der ist eigentlich auch gut, keine Ahnung. Wir haben auch gesagt, die Songs, die wir da rausnehmen, heißt ja nicht, dass man die niemals rausbringt. Das sind trotzdem gute Songs, aber wir wollen einfach nicht so ein riesen Album droppen mit zwölf Songs oder so. So, Digga, acht Songs sind schon voll viel, die wir jetzt auf dem Tape haben. Das heißt ja nicht, dass die Songs niemals rauskommen. So, Milay macht ja auch nochmal ein Projekt und ich auch. Weißt du, wie ich meine, also ich kann das ja auch meinetwegen auf meiner nächsten EP, dann ist der Song auf einmal mit drauf. Oder wenn Madik und ich und Sevi irgendwie mal zusammen irgendwo wieder sind und shooten auf einmal ein Video im Turn-Up-Moment. So, dann haben wir auf einmal vielleicht sogar ein Video-Stame-Ding. Also das passiert immer alles ungeplant, keine Ahnung. Also der, der kann safe auch noch rauskommen. Nur weil der jetzt nicht Freitag kommt, heißt es nicht, dass der gar nicht kommt. Ich kann euch auch nochmal, ich kann mich mal zusammen reinhören. Ich habe in das Final Master noch gar nicht reingehört über Kopfhörer. Äh, die müsste ich eigentlich auch heute oder morgen mal einreichen, den Song. Äh, ja, den Song nochmal zeigen, der als letztes in diesem Jahr noch rauskommt von mir. Am letzten Freitag dann einfach vom Jahr. Ich weiß gerade das Datum nicht, aber am letzten Freitag einfach. So, wo ist denn hier das Final Master? Ist das das hier? Hier, Alter, da haben wir es auch. So, da kann ich mir auch schon mal direkt downloaden eigentlich. Boom, das brauch ich nämlich. Gib mal her, das Ding. Ah, Digga, der ist so geil, der Song, Digga, der ist so kent, lebe. Warte mal. Ah, warte. Ja, ich mach einfach hier irgendwie an. Total, das Tilo, ein anderer Mensch. Und ich weiß, ich bin nie da. Ich bin immer mit der Gang. Mit dem Gleichen schon seit Jahren. Komm, ich zeig dir, wie wir hell. Ja, noch einmal. Baby, lass uns liegen, noch einmal. Ja, wir kommen von da, wo der Dreck blieb. Und manche Jungs sind bis heute leider immer noch da. Und ich weiß, ich fall, wenn du jetzt gehst. Egal, was ich sage, schon viel zu spät. Komm, lass uns liegen auf dem Backseat. Ein letztes Mal ist auch egal, ob danach wirklich, wirklich alles zerbricht. Der Schmerz geht nicht durch Schmerzmitte. Ich glaube, ich sterbe im Hotel. Oh, Digga. Der ist final. Der ist Ende, Alter. Der ist Ende. Der ist echt crazy. Der ist crazy. Linus hat den auch so wirklich hoch und runter gehört. So, ich mach den, Digga. Und danach Linus hat den wirklich so auf Repeat. Das passiert eigentlich nicht. Wenn ich einen Song mache, dass einer von den Jungs ihn auf Repeat hört, Digga. Linus wirklich so, Digga. Hat den die ganze Zeit gepumpt. Kommt auf Video, Bruder. Ich hasse Musikvideos drehen. Sag dir ehrlich, ich hasse Musikvideos drehen. Also wahrscheinlich nicht, Digga. Wahrscheinlich nicht.